Luna Light Die ersten 8 Schritte ist eine Rumba-Box. Den rechten Fuß zur Seite, den linken ran, den rechten Fuß nach hinten und ein Schritt Halt. Jetzt setzen wir den linken Fuß links ab, den rechten Fuß ran, den linken Fuß vor und ein Schritt Halt. Und diese 8 Schritte noch einmal. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Die nächsten 8 Schritte. Ein Rock vorwärts mit rechts, den rechten Fuß nach vorn, das Gewicht wechseln und zurück. Jetzt setzen wir den rechten Fuß nach hinten, den linken Fuß nach hinten. Und machen ein Rock back mit rechts. Den rechten Fuß nach hinten, das Gewicht wechseln, wieder zurück. Jetzt kreuzen wir den rechten Fuß über den linken und setzen die linke Fußspitze links ab. Die letzten 8 Schritte noch einmal. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Und alles von vorn. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Die nächsten 8 Schritte. Wir kreuzen jetzt den linken Fuß über den rechten und setzen die rechte Fußspitze rechts ab. Jetzt machen wir eine Jazzbox Cross mit einer Vierteldrehung nach rechts. Den rechten Fuß kreuzen wir über den linken, den linken setzen wir etwas nach hinten. Jetzt machen wir eine Vierteldrehung nach rechts, setzen den rechten Fuß nach vorn und den linken Fuß kreuzen wir über den rechten. Jetzt setzen wir den rechten Fuß rechts ab und kreuzen den linken Fuß hinter den rechten. Und diese 8 Schritte noch einmal. Das war der Ausgangspunkt. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Und alles von vorn. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Die nächsten 8 Schritte. Dabei drehe ich mich rum, dann sieht man das besser. Das war der Ausgangspunkt. Jetzt setzen wir den rechten Fuß zur Seite. Kreuzen den linken Fuß darüber. Machen ein Rockside mit rechts. Den rechten Fuß zur Seite, das Gewicht wechseln, wieder zurück. Kreuzen jetzt den rechten Fuß über den linken. Jetzt setzen wir den linken Fuß zur Seite, machen wieder ein Rockside. Wechseln das Gewicht wieder zurück und kreuzen den linken Fuß über den rechten. Und diese 8 Schritte noch einmal. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Und alles von vorn. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Und der Tanz beginnt jetzt wieder von vorn. Und der Tanz beginnt jetzt wieder von vorn. 3, 5, 6, 8. 4, 5, 6, 7, 8. 9. 10, 10.